Also für mich war es Aha-Erlebnis oder das schönste Erlebnis, als ich dann da unten stand und die Schottflöte wirklich alleine den ganzen Raum gefüllt hat. Und man kann bei der Orgel jetzt die ganze Grundstimmenpalette ziehen als Begleitung und die Schottflöte sticht immer noch heraus. Nicht unangenehm, sondern im Gegenteil sehr angenehm. Sie füllt den Raum voluminös und das war einfach sagenhaft, das Erlebnis. Wir sind im Mitterteich eigentlich gewohnt, in die große, weite Welt unsere Gläser zu verkaufen. Und das Besondere für uns ist jetzt der regionale Bezug. Also wir liefern das Glasrohr einfach mal so in die Nachbargemeinde und helfen dabei, so ein klasse Projekt hier in der Basilika zu verwirklichen. Also die handwerklichen Herausforderungen bei dieser Sache sind zum einen, ich muss schauen, dass ich das Holzteil mit dem Glasteil so verbinden kann, dass es wie eine Einheit fungiert, also dass das alles dicht ist, der Anschluss, dass die Luftsäule dementsprechend stabil drin schwingen kann. Ja, es ist ein sehr warmer Klang, den die Schottflöte hier produziert und ein sehr, ich möchte mal sagen, mächtiger Klang. Also er hat die Mächtigkeit, wirklich die komplette Basilika auszufüllen.